Shiloh. Warum bist du immer so zu mir? So hart, so kalt und abweisend. Tust du es etwa nur, um mich zu quälen? Willst du mich damit wahnsinnig machen? Ich brauche dich, Shiloh. Ich muss deinen Leib spüren, deine Haut, deine Wärme, deine Hände. Will ich erzittern fühlen. Zum Zeichen, dass sie lebendig sind. Shiloh. Ich habe die ganze Zeit darauf gewartet, dass du mir dein Herz... Deine Soldaten haben mich hergetrieben wie ein Vieh. Sie haben mich herumgestoßen wie ein Stück Holz. Von dem erwartest du Herz? Je mehr ich mich wiederfinde, umso mehr verabscheue ich dich. Geh, Nemorath, und lass mich allein. Ich sollte die Peitsche nehmen und aus deinem eiskalten Marmorleib das Blut herauspeitschen. Hast du überhaupt Blut? Oh ja, denn ich fühle, wie es rebelliert, wenn du mir nur nahe kommst. Schwarz! Du hörst mir! Komm jetzt! Du bist allein, du! Lass mich zu Hause! Niemand darf dich beleidigen, und wenn es die schönste Frau der Welt ist! Kefrem! Kefrem! Lass deine Frau auf dem Lager liegen und sieh zu, wie ich meine behandle! Nein, du bist wahnsinnig! Du bist ich habe krank. Syrien besiegt, ich habe alle Syrier zu Sklaven gemacht, auch dich! Knie nieder! Ruf Kefrem herbei! Er soll alles mit ansehen! Ich bin dein Gebieter und Herr! Ich habe dein Leben in meiner Hand! Demütige dich! Bin so um Gnade, oder ich lasse dich so lange peitschen, bis diese Steine rot von deinem Blut werden! Und ich mir gehorchen wirst, du krepierst! Wieder ein Anfall. Ein schwerer. Halte alles bereit. Du bist ein Ungeheuer! Dass dich die Götter für alle Zeiten verfluchen. Du vergisst nur eins. Ich bin selbst ein Gott. Und die Götter können keinen Gott verfluchen. Halt sie fest! Halt sie fest! Shiloh! Nemorath!